Oh Gott, diese CDU zerstört sich selbst. Was sagst du? Zerstörung der CDU? Ja, Leute. Verlorene Wahl, kein Profil, perspektivlose Führung. Die Platzhirschen Söder und Laschet feiten wieder. Die Union ist schlecht. Und jetzt kopflose Partei und voll der Richtung Streit. Der Merz, der steht schon bereit. Und auch der Bubi, Azubi, der Brudi mit dem Hudi, der schaut schon mit den Hufen, oh nein. Alle in der CDU wissen, wir haben gut abgeschlossen, oh ja. Ist der Affenzirkus nicht bald vorbei, dann heißt es Bye-Bye Volkspartei. Oh Gott, diese CDU, da geht es chaotisch zu. Da geht es chaotisch zu.